Ja, bitte fangen Sie an. Ja, mache ich. Hallo Sukhwinder, Hallo, Sadaf, wie geht's dir? gut und dir? Ja, bei mir geht auch so gut. Schön. Hast du gehört, meine Freund hatte eine OP gemacht. Er hat im Krankenhaus liegt. Willst du gehen? Besuchen? Echt? Was hat Ja. der jetzt? Ich weiß nicht genau, aber ich habe gehört, er hat eine OP. Dann Okay. besser zusammen gehen wir. Haben Sie Ja. Zeit? Ja klar, können wir machen. Okay. Zeig mal, wann hast du Zeit und wann gehen wir wo und kann ich auch meinen Plan zeigen, weißt du? Ja, ich habe Plan, diese Freitag Nachmittag gehen. So 14 Uhr. Ich denke, ist besser nach Mittagessen. Haben Sie Zeit? Freitag? Nee, leider kann ich am Freitag nicht, weil ich habe meine Schule jeden Tag und es läuft bis 15 Uhr. Können wir nach dem 15 Uhr gehen? Wann Ja, es okay, kein schafft ihr? Problem. Ja, habe ich Zeit, kein Thema. Dann gehen wir Freitag 16 Uhr. Sie kommen Hause und dann etwas Ruhe und dann gehen wir zusammen. Ich Ja, fahre genau. zusammen. Das Das ist eine ist gute Idee. Mhm. okay. Und wo treffen wir? Wir treffen Ich uns. abholen oder Sie kommen mit Bahn direkt Krankenhaus? Nee, ich komme zu dir. Ich denke, dann ich fahre mit meinem Auto und dann kann ich sie abholen, weißt du? Oh, das ist Und das super. ist Mir egal. was sagst du dazu? Kein Thema. Sie holen das auch gut. Ich fahre auch mit zusammen. Besser. Etwas habe ich Zeit und zusammen reden. Genau, das hast du recht Okay. gesagt. Alles klar. Und welche Lieblingsessen du weißt, du was mitbringen? Ich kenne ihn genauso nicht wie du. Vielleicht du weißt, welche Lieblingsessen isst er gerne Mhm. und sagst du, wenn du etwas Vorschlag hast, weil ich kann Ich, das nicht sagen. mhm. Aber wieso, ich kann das sagen, kann man ein bisschen Obst sowieso mitbringen, weißt du? Es ist ganz wichtig für der Patienten. Mhm. Nee, ich habe eine Idee. Ich habe denken, die Obst auch im Krankenhaus immer geben jeden Tag. Die Besser, die hat auch Muslim und dann etwas mit Hähnchensuppe machen für meine gleiche Geschmack und dann besser mitnehmen. Er hat trinken und die für Gesundheit besser und nicht die sehr schwierige Essen mitnehmen. Er hat OP, ich weiß nicht, er darf essen oder nicht. Ja, das ist auch gut, aber mit Hühnchensuppe weiß ich nicht, die Krankenhaus das erlaubt oder nicht, weißt du? Ja, erlaubt. Manchmal Abendessen nach Hause mitnehmen, kein Thema. Ich war Krankenhaus und mein Mann hat immer mit Abendessen mit nach Hause bringen. Abendessen immer wenig bekommen dort, ne? Eine Brot oder so. Das ist so wenig für mich. Okay, okay. Na dann ist auch ein guter Vorschlag. Das freut mich. Können wir das machen? Okay. Und wissen Sie, welche Getränke mitnehmen? Naja, sowieso, die Saft ist besser immer Okay, für alles der, klar. genau. Und dann die meinte ich, die Kirschsaft oder eine Saft ist auch besser. Okay. Ich nehme ohne Zucker wegen Krankenhaus. Er liegt, er weiß, laufen nicht viel Fleisch, viel Zucker trinken und ist Zucker nicht hoch Genau, gegangen. Besser ohne genau. Zucker genommen. Okay. Ja, hast du recht. Ja, schön. Und wissen Sie, was kaufen mit Blumen oder ein Geschenk? Ich denke, Geschenk ist nicht, oder? Ja, genau, hast du recht. Dann Blume ist es besser aus. Ja, schöne Blumen kaufen wir nicht. Aber kaufen Sie oder ich kaufe? Ich kaufe, kannst du für mich lassen, wenn ich laufe zu dir. Da ist ein Supermarkt bei mir, es ist ein Mhm. Lidl und da gibt es immer frische Blumen. Da kann Ah, ich kaufen und dann mitbringen. Mach keine Sorgen. okay. Mache ich Suppe selber und Blumen kaufen Sie du und dann zusammen teilen und gehen wir zusammen. Genau, das können wir Mhm. machen. Hast du Okay, recht. das ist gut. Okay, treffen wir 16 Uhr im Freitag und so abholen bei mir. Und Ja, vielen Dank.
Und Ja, bleiben können wir machen. Hast du eine tolle Idee gemacht und dann wir treffen uns dazu. Bis ja, okay, gleich. ich freue mich. Tschüss. Danke, bis gleich, ciao.